Hier ist der Tuppes vom Land. So, da sind wir. Einen wunderschönen guten Abend zusammen. Wie ist es euch? Das kriegen wir noch ein bisschen besser hin. Wie ist es euch? Hier ist der Tuppes mit viel Kölsch im Klav, Fastelavond, Lev, Mägscher und Kölle. Ach, wär ich nur ein einzig Mal ein schmucker Prinz im Kölsche Mädscher, Kölsche Junge sind dem Herrjot Jodje. Ne Kölsche, der singt, wat keiner versteht, selbst nachts um 3, wenn ne Trömmelsche und soll dich im Leben ein Mädel mal freien, muss sie hier aus dem Satori sein. Ja, ich weiß nicht, wie es euch geht, doch auf jeden Fall hab ich den Verdacht, unsere Welt hatten. Und denk mir oft so ganz pauschal, das ist doch alles nicht. Silvester haben wir bei uns in der Stadt mehr Polizei als Raketen gehabt. Und als wenn das noch nicht schlimm genug wäre, küttern Schwarzschnüss von den Grünen daher und sät, man hätte Kontrollen gemacht, rein prophylaktisch auf Nafri-Verdacht. Ich sage lebend, Frau Pitter, Sie können am Dom auch einen Friedensbaum pflanzen und nächstes Silvester Ihren Namen da tanzen und geben vielleicht im alten Jahr noch ein Anti-Aggressionsseminar. Ich bin sehr gespannt und interessiert, ob Ihr Konzept dann auch funktioniert. Ja. Und da hatten die Grünen das gerade kapiert, dass sie sich damit hatten kräftig. Fiel denen prompt das nächste ein: Sex auf Rezept im Pflegeheim. Die erste Reaktion darauf: et Pascha macht einen Seniorenstift auf. Weil ich die Nachrichten nicht mehr verstehe, guck ich nur noch Sissi auf DVD. Hör mal, wo du hinguckst, jede Probleme, nur Bekloppte und Extreme. Die einen sprengen sich gern in die Luft, während rechts die Intelligenz verpufft. Terror oder Fremdenhass, beides macht mir keinen Spaß. Beide Extreme hinein in den Sack, ab in ein Raumschiff und dann bitte zack, sucht euch zusammen einen neuen Planeten, da könnt ihr euch hassen, von mir aus auch treten, jedem das Seine, ich will nicht so sein, macht was ihr wollt. Jedem das Seine, ich will nicht so sein, macht, was ihr wollt, aber macht es allein. Wir geben euch gern zum Sprit was dazu, dann sind Terror und Fremdenhass endlich tabu.
Ja, was jabet sonst noch auf der Welt, wat man nicht für möglich hält? Ja. Das Land der unbegrenzten Möglichkeiten hat neuen Präsident, bloß keinen gescheiten. Man fragt sich, wie sind die auf den bloß gekommen und haben nicht gleich Homer Simpson genommen? Kermit der Frosch wäre eine Alternative. Alles wäre besser als der Primitive. Das Einzige, was mir an den Typ gefällt, der hat die lustigste Hohlraumversiegelung der Welt. Die von der Leyen erzählte jetzt bei einem Likör, Mr. Trump und sie haben derselbe Friseur. Sag, ja, das habe ich mir auch schon gedacht. Das ist der sonst den Helm bei euch macht. Steinmeiers Frank wird auch Präsident. Wenigstens einer, den man schon kennt. Das haben sich auch die Bayern gedacht und den Hoeneß wieder zum Präses gemacht. Alles kommt wieder, so sieht es doch aus. Jetzt warten die Bayern auf Franz Josef Strauß. Ja, warten tun sie auch in Berlin. Aber das mit dem Flughafen kann sich noch ziehen. Zu diesem Debakel sage ich euch prompt, wenn es da jemals zu einer Eröffnung noch kommt, geht garantiert und kurz darauf über Bethlehem ein Stern wieder auf. Geschockt war auch die Fußballwelt, als sich jetzt hat herausgestellt, Beckenbauer hat Geld kassiert und Ehrenamt neu definiert. Ich sag, hör mal Franz, was ist da passiert? Sagt er, frag besser nicht, es lief wie geschmiert. Und bei der Fußball-WM, was viele erheitert, wird der Teilnehmerkreis großzügig Da spielen 48 Mannschaften nun. Also mehr kann man für Holland wirklich nicht tun. Und ich weiß nicht, wie es euch geht. Ich krieg bald so viel. Mein Handy schreibt permanent nur, was es will. Ich fuhr zum Beispiel letztes Jahr mit dem Fahrrad Richtung Altenahr und schrieb eine SMS nach Haus. Ich mache gerade Mittagspause, kehre schön gemütlich ein, mit herrlichem Blick auf Erpel am Rhein. Ich wette, ihr habt keinen leisen Verdacht, was mein Handy hat aus dem Wort Erpel gemacht. Dank dämlicher Texterkennungsfunktion stand dort stattdessen das Wort Erektion. Und so lautete die SMS nach Haus.
Ich mache gerade Mittagspause. Kehre schön gemütlich ein. Mit herrlicher Erektion am Rhein. Und dann ist mir auch noch, was hab ich mich blamiert, in einer Chatgruppe mit 30 Leuten passiert. Habt ihr Spaß? Saßen letztens am Nebentisch in einem Lokal so zwei Ökotanten mit Batikschal. Hör ich eine von beiden zum Kellner sagen, ich hätte gerne ein Steak, aber bitte vegan. Ich sag, hallo Herr Ober, ich drängel mich vor, ich hätte gerne einen Porsche, aber ohne Motor. Lad so eine mal zum Raclette ein. Die isst zwar nix, aber lutscht am Stein. Meine Frau ist Veganer, das ist ein Malheur. Die futtert mir ständig das Vogelhaus leer. Lief Mädchen, wenn wir uns Pens sind wir von de Söck. Weil uns Pens sind unser größtes. Besonders auch, wenn man bedenkt, dass Kinderlachen Grenzen sprengt und du nirgendwo so viel Ehrlichkeit findest wie in den lachenden Augen eines Kindes. Das gilt weltweit und ganz allgemein. In Aleppo, Istanbul oder am Rhein. Und so manchen Krieg könnte man entbehren, wenn Erwachsene so wie Kinder wären. Uns Pens, das sind die Lück von morgen. Drum lasst ma von Hetze, all dafür Sorge, dass sie Glück und Friede han und jedes Kind viel lachen kann, dann ist es auch um unsere Welt morgen ein ganzes Stück besser bestellt. Bis dahin aber seid euch gewiss, dass unser Fastelehr das Schönste ist. Ich bedanke mich für eure Aufmerksamkeit und wünsche euch eine unbeschwert fröhliche Zeit. Dankeschön. Das war Jörg Runge als ne Tuppes vom Land. Und wieder hast du es vollbracht. Ein Vortrag, der viel Freude macht. Bei aktuellen Themen eben den Finger in die Wunde legen. Auch das gehört zum Karneval. Und du beherrschst es allemal. Herzlichen Dank, Jörg Runge als der Tuppes vom Land. Ja, lieber Tuppes, du wartest schon die ganze Zeit darauf. Jetzt wird gebützt. Und wir rufen aus, auf der Tuppes vom Land, ein dreifaches Kölle! Tuppes! ZDF!